Novena zum göttlichen Jesuskind, sechster Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. O liebenswertes Jesuskind, mein Herz ist voller Freude, wenn ich sehe, dass du die ganze Welt in Händen hüllst. Unter all dem vielen Lebewesen, denen du Hilfe und Beistand bist, bin ja auch ich. Du siehst und stützest mich zu aller Zeit als dein Eigen. Wache, O Jesus, über mir und stehe mir bei in meinen Nöten. Vater, unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenbürgen, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Um deiner göttlichen Kindheit willen, o Jesus, gewähre mir die Gnade, um die ich dich bitte. Wenn sie in deinem göttlichen Wilhelm für mich liegt und zu meinem Heiler ist. Schau nicht auf meine Unwürdigkeit, sondern auf meinen Glauben und auf deine unendliche Barmherzigkeit. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein Eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlernd sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir. Mach ein frommes Kind aus mir. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen der anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir an empfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Philan. Erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Philan. Erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Philan. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Philan. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Philan. Erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Philan. Erbarme dich, unser Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich, unser Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich, unser Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich, unser Gott, Jesus, du wahrer Gott und Abglanz des Vaters. Erbarme dich, unser Gott, Jesus, du schönstes und liebenswürdigstes aller Menschenkinder. Erbarme dich, unser Gott, Jesus, du holde Blume und Freude deiner jungfräulichen Mutter. Erbarme dich, unser Gott, Jesus, du kleine und glorreiche Majestät aller Menschen und Engel. Erbarme dich, unser Gott, Jesus, du wahrer Freund und Liebhaber der Armen und Kleinen. Erbarme dich, unser Gott, Jesus, du freundlicher Stern der Heidenwelt und der Heidenkönige. Erbarme dich, unser Gott, Jesus, du makelloses Opfer. Erbarme dich, unser Gott, Heiliger Geist. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine Armut und Verlassenheit und deine kindlichen Tränen. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch die ersten Liebe, entbrannten Seufzer und Bitten deines kindlichen Herzens. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine Liebe zu Gott und deiner jungfräulichen Mutter. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle Herzen der Menschen zu deiner Liebe anziehen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns zu Aposteln und Herolden deiner Liebe machen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du der armen Welt den Frieden und deiner Kirche den Sieg verleihen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle unschuldigen Kinder vor Verführung zur Sünde bewahren wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass wir uns in deinem Dienste auszeichnen und dir treu bist, in den Tod bleiben. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dich über alle Mitglieder deiner Vereinigung erbarmen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dein Erbarmen Wunder wirken lassen wollest und über all unsere vielfältigen Anliegen, so sie deinem Willen entsprechen. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser, o Herr. Lasset uns beten. Jesus, du Sohn des lebendigen Gottes und der Jungfrau Maria, der du aus Liebe zu uns alle Schwächen und Niedrigkeiten der menschlichen Natur annehmen wolltest. Sieh, mit kindlichem Herzen, verehren wir alle Geheimnisse deiner heiligen Kindheit. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kind lieb. Uns allen deinen Segen gib.